Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Raft, bevor ma widder unterbrochen werden. Ri, ra, Raft, Raft, Raft. Ja, da freut er sich aber. Das ist ja wieder im Mood. Ja. Das ist jetzt, du fangst jetzt mit Raft an, die erste Folge ist noch so leicht schleppend. Ja, das zwingt sich. Sobald wir sie die zweite aufnehmen, dann mag der Monkey aber nimmer aufhören. Na, das ist korrekt. Na, das ist korrekt. Ich mach jetzt noch geschwind Hähnchen. Mit Beeren. Wie wär's denn, wenn wir die Insel erst looten? Ja, ich bin schon fertig mit dem Kochen. Der Koch. Ich brauch noch schnell einen neuen Haken. Weil ich möcht oft mein Ding wieder weiterbauen. Weißt schon, mein Projekt. Sein Projekt. Ja, gefällt mir aber so, der Monkey. Ich mag jetzt auch mal so einen Schrotthaken oder was du da dabei hast. Weißt du, ich kenn so etwas nicht. Nicht? Nein. Bist schon wieder auf der Schatzsuche? Selbst hab ich noch nicht einmal gehabt. Ich hab einen Tresor gefunden. Ich hör da oben schon wieder nur. Ich hab einen Tresor gefunden. Und was ist da drin? Drei Titanbarren, eine Rockkassette. What the fuck, was? Nummer 1, More Metal. Nummer 2, Seagull Stole My Potato. Nummer 3, Smoke on My Raft. Smoke on my raft. Und zwei explosives Pulver war da drin. What the fuck? Wie? I mean, how? Ja, durch Schatzsuche. Aber dass das so viel abwirft, das ist ja unerlaubt. Das ist der Hammer. Das ist ja illegal. Das ist brutal. Brutal ist das. Ich loot mal die ganzen Blümchen da noch. Schaffen wir noch? Ja. Wenn dann? Ich hab den Baum noch geschafft. Wo geht's da hin? Hallo? Smoke on the Stein. So, Schatzsuche beendet. Ich geh wieder zurück. Du kannst noch weiter looten oder wir fahren weiter. Ich schwimm noch einmal geschwind um. Schauen wir das ganze Gewams da noch an. Ich hätt nämlich gern irgendwann die Steuerung. Engine Control. Aber ich glaub, da geht uns noch ein bissel Titanbarrenzeug an. Meinst du? Mhm. I think so too. Du stinkst du? Ja, das auch. Sag's keinem. Eh nicht, eh? Bissel Metal mitnehmen. Ich loot da im Wasser noch ein bissel. Und du baust weiter, oder wie? Warum kann ich das explosive? Ah, weil das schon ein explosives Pulver ist. Das ist schon fertig. Genauso wie Metallbarren schon, Titanbarren schon fertig. Ah, das ist Titanerz. Ach so. Hast vorher gesagt, du hast Barren. Ja, ich hab mich verredet. Was du jetzt mit der Rockkassette? Ich glaub, du kannst Radio hören, aber wir haben noch kein Radio. Ah, so. Wir haben sogar die Spielmusik ausgeschaltet. Das heißt, das wird ganz interessant. Aber ob da der Radio mitzählt, ich weiß es nicht. I don't know. Smoke on the water. Wie schnell, dass ich auf einmal Sachen abbauen kann mit dem Schrotthaken. Ja, der Wahnsinn. Ich hab mir's nie geglaubt. Ah, ja, der Wahnsinn. Mittlerweile haben wir Folge was? Keine Ahnung, 28, 29, 30. Ja, irgendwie sowas. Und er kommt endlich einmal drauf, dass das gar nicht einmal so schlecht ist. Es ist auch nicht schlecht, unter Wasser mit den Schwimmflossen umeinander zu schwimmen. Ja, das auch, aber das haben wir eigentlich nie mehr da. Weil aus logistischen Gründen. Ja, mittlerweile ist es aber wurscht. Mir gefällt das da alles nicht so ganz. Hab ich das schon mal gesagt? Nein. Die gefällt mir. Fauli Junior! Oh, er ist gefallen. Baba, ciao! Ein Krieger ist von uns gegangen. Meiner hängt noch. Krieger 2 muss übernehmen. Für die Engine Control brauchen wir sechs. Das heißt, wir brauchen eine neue Insel. Ich bin schon unterwegs. Ich komme wieder nach Hause. Mir hammer fünf Titanbarren. Mir kannt mas Ladegerät baue. Bin soweit zufrieden mit meinem Loot. Aber dodafür hammer zu wenig Rohstoff. Wo is Rohstoff? Was geht da noch? Ich muss noch mei Ding do baue. Ach so. Na super. Brauch e neie Axt. Loot, loot, loot every day. Planke und en Bolzen. I got bills I gotta pay. I'm gonna work, work, work every day. Manuel, okay. Komm! Hui! Na, bitte net. Net? Ah, net auf dem Schreibtisch, gell? Die ganze Tastatur verpickt, das is scheiße. Was liegt denn da schon wieder für Backel rumeinander? Palmblätter, Palmblätter. Kenne ma starten? Ja, kenne ma. Bin schon am Inventar ausleeren. Kann nur in Anker net liechen. In Anker kann er net liechen geh. Na, freilich. Du da nix, du. Warum kannst du net liechen? Hast du eh schon? Weißt. Ja, ja, aber net von oben. Ach so. Du Sauhai! Mir zwang. Gut. Das machen wir zusammen. Dann haben wir noch ein bissel das da, ein bissel das da und ein bissel das da. Dass der Monkey wieder in Ruhe weiterbauen kann. Aber ins Klo sieht da. Ah, da. Genau, das gehört außer, das können wir gar nicht brauchen. Eisenerz halt noch. Da, Eisenerz, Eisenerz, hallo, Eisenerz, Eisenerz. Wunderbar. Dum, dum, dum. Dum, dum. Ja, jetzt machen wir mal Lucky Lucky. Apropos, ich kann das da eigentlich mal weg tun. Kann man für das da mitnehmen? So, dann haben wir noch ein bissel Cocobello. Das ist das Einzige, das wo wegbricht. Ich glaub, er weint schon innerlich. Na, ja. Fahren wir da hin? Vielleicht. Ups, rechts kann man. Ist das eh die? Nein. Das ist auch noch nicht. Ah, nehmen wir lieber Story, nicht Story-Inseln, die vormarkierten, weil ich nicht weiß, ob die anderen auf die Schätze vorhanden sind oder nicht. Ah, was? Ob ja, die Grüne halt. Die, schon die Grüne. Weil ich weiß nicht, ob auf die Standardinseln auch Schätze vorhanden sind oder nicht. Ja, die Grüne, die passen. Gut, dann haben wir grün. Das geht da hin. So. So. Mäh, mäh. Habt ihr eigentlich noch mal zu trinken? Benötigt Wasser. So, jetzt kann ich das wieder aufbauen, ich seh. Oh, das war knapp. Da liegen so viele Eier. Das ist der Hammer, die produzieren Eier wie Scheiße. Die dürfen sich was einfallen lassen, was man mit den Eiern noch tun kann. Vielleicht Rührei, vier Eier auf einmal oder sowas. Tu jetzt ein paar rohe Eier essen, hoffentlich krieg ich keine Scheißerei. Na, du warst aus. Schaut mal hier, wie lang das der Essensbalken wird. Das ist ja Wahnsinn. So weit kann ich gar nicht umrutschen. So. Aber Kerl. So, Chef. An Koordinaten. 500 Meter. Dann warten wir an der nächsten Insel. So. So. Gegrilltes irgendwas. Kann da was kochen? Kannst du das? Hier und da. Hab ich net erscht schon ausgekocht? Maybe. Egal. Alter, wie hat er denn das angeordnet? Das weiß ich schon wieder gar nimmer. Frucht, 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 Frucht. Eins von diese, eins von diese, eins von diese und eins von diese. So, einmal Kiste, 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 Kiste. Das ist ja das Planken gar net. Planke und Scharnier. Planken hat gar net. Das kann ich mir jetzt ganz und gar net vorstellen. Er steht da herum und fängt zu fischen an. Insel voraus. Alter, kannst du's Dra aufhören? Mein innerer Perfektionist spinnt. So, jetzt darfst. Danke. Ich wollt nur korrigieren, dass ich das Material da noch gekriegt hab. Die Kleiner Wutanfall. Den Barrel. Drei Kisten. Kleiner Wutanfall. Alter, was is denn das schon wieder für e Insel? Ja, Looty, Looty Insel. Was heißt jetzt da schon wieder drei Kisten? Drei Pakete hab ich gekriegt. Ach so. So Geschenke. Malerei. Ein Kamin. Ui, jetzt wird's romantisch. Und noch mehr ein Tisch. Ey, wenn das die Insel is, die wo wir schon gelootet haben, dann fahren wir voll weiter. Bin mir gar net sicher. Möglich. Aber nicht möglich. Das sieht man, ob kleine Bäume drauf sind oder nicht. Wirklich? Ich seh bis jetzt nur große. Ich geh mal. Tschüss. Mal ein bissel nachgiggle. Was ist mit dem Giggle? Nachgoogeln. Oh, gleich haben wir Bienen. Was? Ach so. Hallo? Hallo? Hier ist finster. Dahinter sind schon noch kleine Bäume. Aber sonst seh ich halt nicht viel los. Bin mir jetzt nicht sicher, ob das nicht gewollt ist. Ich glaub, da mal lieber weiterfahren. Ui, da liegt eine Ananas, eine Melone, ein Mango und eine rote Beere. Ja, das muss man noch fertig kochen. Und dann ein Blümchen, die nehmen wir wieder mit. Ja, ich lass die fertig kochen, weil ich kenn mich ja nicht aus. Kennst du dich eh nicht aus? Magst du eh nicht mitfahren? Nein. Wo fahren wir denn hin? Bitte, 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 bitte. Ins Meer. Ich will ans Meer. Ich will aber am Fenster bleiben. Österreich gut und schön, aber alter Vater, so ein Meer ist was anderes. Ananassen, da will ich ganz Ananassa. Da ist schon noch ein wenig Loot umeinander gelegen, aber ich glaub, da waren wir schon. Kannst du mal mit deinem Helikoptergerät hergehen und kannst du mal schauen, ob da vielleicht irgendwas ist? Helikopter? Ich geb dir gleich einen Helikopter. Ist das kein Helikopter? Ah, nein, das ist schon die, wo wir waren. Das meine ich, haut nicht ab. Liegt da vielleicht wieder mal eine Kiste herum? Noch nicht noch gespawnt? Nicht? Okay, alles klar. Tschüss. Au, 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 au! Oh, der Fallschaden hält sich in Grenzen. Jeder normale Mensch hätt sich en Fuß gebrochen. Tja, passiert. Ja, einfach der beste Charakter der Welt. So, für Manuel wieder nochmal ein paar Planken einsammeln und dann heimgehen. In the jungle. Also du kannst von mir aus dann langsam weiterfahren, wenn du schon so weit bist. Langsam weiterfahren, das kann ich nicht. Du kannst auch schnell weiterfahren. Richtiges Tempo, Tempo-Schnecke. Tempo-Schnecke? Und die ganzen Blümchen, die hast du die umhat? Ja. Da ist eine Kiste. Wir brauchen unseren Gärprozessor. Miau, miau, miau. Starten wir wieder. Ja, brauchst du mich dafür? Ja. Was kann ich tun? Also eh nix. Jo. Soll ich sagen, wo wir hinfahren müssen? Vielleicht schaffen wir's. Vielleicht schaffen wir's. Noch ein Stück. Die Drehung. Noch ein Stück. Noch ein Stück. Noch ein Stück. Noch ein Stück. So, und jetzt gradaus. Ja, ja, ja. Gradaus. Ja, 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 ja. Ja, ja, ich hab grad eine Schwungdrehung. Links, links, links. Links, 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 links. Stopp! Ab jetzt gradaus. Okay. So eine Raffinerie müssen wir aufstellen. Oh, ich hasse sie. Geht's jetzt schon wieder? Ja, Doppelangriff. Das war doch erst mal, ey. Mach die Dinger da weg. Ananassa. Eine, glaube ich, liegt im Meer. Wer? Gickerl. Ist nicht so schlimm. Okay. Ob euer auch Biokost ist? Hast du mich grad gefragt? Ob euer auch Biokost ist? Meine Batterie ist leer. Ja. Die müssen wir noch nicht. Noch nei bauen. Wahrscheinlich. Mach doch. Mach ich. Was wollt ich denn jetzt? Weiß nicht, ich wollte was fragen, aber ich hab's schon wieder vergessen. Ja, das wundert mich nicht. Ah, da ist mir Batterie dazwischen gekommen. So, ich brauch Kupfi. Kupfi, Kunststoff und Schrott. Also wenn sie im echten Leben auch so schön bei der Batterie hätten stehen oft, hätte man keine Probleme auf der Welt. Ja, ja. So. Batterie. Batterie. Damit das es wieder was Feuchts kriegt. Da freut ihr euch. Aber sowas von. Lauter feine Sachen. Jetzt wird schon Doppelmostproduktion da gemacht. Ja, es hilft nicht. Wir brauchen mehr. Braucht man Sachen da. Wie weit haben wir denn ungefähr? Batterie leer! Ach so, ja, dann baue ich gleich eine zweite. Wo denn? Von der Steuereinheit. Ach so. Vom Kommandostand. Ah, das ist vielleicht eine schlechte Idee. Platzieren. 900 Meter bis zur nächsten Insel, my Lord. Aber wir beenden die Folge jetzt. Was hast denn du überhaupt die ganze Zeit? Ich geh wieder. Tschüss. Tschüss. Baba. Ich geh wieder. Ah, ich tu Material einsammeln. Ja, das ist schön. Da freut mich. Ich zeig, dass da rausgeht. Ich kann alles dem Monkey wieder verhauen. Ja. Ich tu da einfach nur ein die Kisten und der räumt aus. Das ist die Hauptsache. Ja. So, das Essen is fertig. Insel neben uns. Rainer, kommst du mal eben? Essen ist fertig. Halt, stopp, Pause. Was? Jetzt hat er aber sauber in Schluff reinghaut. Mit dem Kochen beginnen. Viel Spaß. Ja, hey, Leit, das war's mit der heutigen Folge. Alter Vater, Maus. Mir sammelt ma vielleicht jetzt noch e bissel, mal schauen. Und wenn nicht, dann sehen wir uns in der nächsten Folge wieder. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Nächsten Montag geht's weiter. Tschüssikowski. Arrivederci. Und ciao. Aber so muss ich das machen. Und ciao. Ah ja.